John Lord. Glenn Hughes. Ray Fennick. Pete York. Tony Ashton. David Coverdale. Günther Salber, Violine. Gottfried Greiner, Violoncello. Das Orchester der Münchner Kammeroper. Dirigent Eberhard Schöner. Thank you.
liebe die Leichtigkeit und ruhend schon liebe die Festigkeit im vollen Flug, die Schwerkraft der Geschwindigkeit. Zur Hälfte war das Wasser trüb, zur Hälfte auch die Luft. Ein schwarzer Ring stach ins Wasser und die Nacht war eine Seehälfte. Und die Liebe ein Befehl, nicht mehr. Für jeden liegt klar der Weg durch die Höflichkeit des Weins, des Steins, durch die Orte, die Jahre sind, vor erleuchteten Fensterscheiben. Die Dialoge sind zerschnitten bei der Montage. Du kommst wieder durch die Rue du Dragon zurück. Du steigst deine Treppe hinab. Thank you.
Stunde der Fernsehspätnachrichten, das Pokerspiel, das letzte Buch von Vitor, die Turnbandkassette mit den Stimmen der Kinder, eine zerstreute Liebkosung, die Zahnpasta, der Schlafanzug. Saat, Rousseau, sexuelle Utopien mit einem Hai. Gewiss. Lieber Lord Triamont, nur strenge Mathematik. Man kann mit einem Elefanten sich nicht paaren. Auf Utopien, die zerstückt, auf den erotischen Trödlerladen, den Schrott des Industriezeitalters, fallen die Funken genitaler Feuersbrunst. Regen, Blut, Sonett und Flammengarten. Regne auf das Blutbad der Bäume zwischen den Wörtern des unterirdischen Satzes, so fern einer Sonne, die schwer in den Ästen hängt. Thank you.
Remember
girl in me. Satz in Schleifen, der sich auf sein sprachloses Ende zubewegt, mit Zitatenbildern, Wortgestrüpp, Selbstgespräche voll Kritik. Diese Bandarillo-Reihe, dieser Schlund schluckt unentwegt, dieser Fremdenführer, Geistbeschwörer, der baumartig sich schreibt, Impression d'Afrique. Und da ich mich verändert habe, und um zum Schluss zu kommen, ein Charles Pope in der Kollektivierung der Dichtung mit einem bewussten Illozuisten und so weiter und alles dies am selben Tisch, heute Pop-Poet in dieser Krypta durch dieses Wortspiel. Ich bin vier Stimmen geworden, die einen gemeinsamen Gegenstand einkreisen, ein Ich bestimmend, verloren in einer Spirale von Ichs, einen Namen gebend. Und die Spirale entfaltet sich, verleugnet sich und widerrufend sich ruft sie sich. Sonne, die sich krümmt im Mittelpunkt der Achse, Vibration, die birst Schädel, Gestirn vom Osten zum Westen, zum Süden, zum Norden, darüber, darunter fließen die Sprachen dahin.